Und sagt: „Schau, jetzt ist er weg.“ Und dann fängt der kleine Fritzli an zu brüllen. Und der grosse Bruder macht dann: „Ja, schau, Simsalabim, ich kann zaubern. Da ist er wieder.“ Und legt ihm den Hut wieder an. Und der kleine Fritzli findet dann so: „Oh wow, geil.“ Zieht seinen Hut ab, rührt den Hut aus dem Fenster und sagt zum grossen Bruder: „Tu doch jetzt noch mal zaubern.“ Lustig. Aha, da ist fertig. Ja, du hast den Witz nicht gecheckt. Ich glaube nicht, nein. Ah, ist gut. Dann nur verwirrt soll er erklären in dem Fall. Ah, ist gut. Sie erzählt mir noch zwei, drei andere Witze, aber wirklich, ich habe sie so gehört, dass ich sie schon wieder vergessen habe, wie sie gehen. Ist unglaublich, ich weiss, es ist unglaublich. So, also ich mache mich auf den Weg zum Meer, zu meiner Seele. Oder besser gesagt, zu dem, was übrig geblieben ist von mir. Und was mich ein bisschen anschießt, ist echt, dass es die ganze Zeit pisst da. Das finde ich echt nicht cool. Der Kleine hat letztens auch einen erzählt, der schon recht alt ist. Oh bitte, lass mich neue Witze lehren. Meine Tochter ist wirklich momentan scharf auf alle Witze. Also wenn ich ihr momentan... Sie fragt mich auch jeden Abend: „Weißt du noch einen Witz, weißt du noch einen Witz?“ Und ich weiss doch aber keine Witze. Untersuche Killerbienenstock. Ich glaube, ist keine gute Idee. Scheiße, sie kommen schon. Unbedingt machen. Ist gut, ist gut, ist gut. Wo ist der Weg? Wo ist da der Weg? Da. Da geht's super. Hallo Thunder Girl! Herzlich willkommen zum Vollmond-Stream Teil 2. Der nur verwirrt ist mir gerade eine Frage am Stellen, die ich gerade muss beantworten. Weißt du, was ist rot? Weißt du, was ist rot und steht am Strassenrand? Ah, warte, das weiss ich. Es Stripteasli, nein, aber irgendetwas mit Radiesli, irgendein Radiesli, aber was für eins weiss ich jetzt nicht. Oh verdammt, die hätten wir wollen eine Schaufel mitnehmen. Ich weiss es nicht, nur verwirrt, aber es ist irgendwie ein Hagenütli. Ja, ist gut. Super. Wir sind am Tiefpunkt von unserem Niveau angekommen. Aber ich finde ihn lustig. Das Problem ist, den kann ich jetzt also meiner Tochter nicht erzählen, weil sie weiss, sie wird nicht verstehen, was ein Hagenütli ist. Ich auch nicht. Gut, dass es du nicht verstehst, das weiss ich, das ist klar. Für das wärst du die falsche Partei. Hä? Heute bin ich irgendwie voll gemein. Weißt du, was ist grün und ist... Weißt du, was grün ist und beizeigt? Was? Ich bin da hergeschickt worden. Aha, dann hat irgendjemand gehostet oder geraided. Danke vielmals für denjenigen, der gehostet oder diejenige, die gehostet oder geraided hat. Und ich bin froh, Thunder Girl, bist du dabei, da heute, wo wir uns ausgerechnet mal einmal in diesen 100'000 Jahren, seit ich streame, das erste Mal im Leben Witze erzählen, die unter der Gürtellinie sind. Sonst sind wir immer oberhalb von der Gürtellinie. Oh, ich weiß auch noch einen, aber ich weiß nicht, ob das schon jemand gemacht hat. Ah, nicht direkt so. Ah, okay. Hallo, hören wir mich? Ja, wir hören dich. Ah. Wir hören Wir dich. ignorieren dich einfach. Ja, das ist Wir okay. ignorieren dich einfach, weil ich bin gerade gleichzeitig mit der Thunder Girl und dem Nur verwirrt am Schwätzen. Der Nur verwirrt hat mir eine Frage gestellt. Vielleicht weißt du die, Skara. Vielleicht weißt du, was ist grün und warte, Und was ist- beizeigt. Ja, genau. Nein, es regnet noch gang. Das ist die Weiss falsche nicht. Antwort. Was ist grün? Und zeigt bei. Huh. Keine Ahnung, ich weiß es grad nicht. Ein Frosch. Ah ja, ein Frosch. Ein Frosch tituierte. Was? Ein Frosch tituierte. Ist der, Das checkt. Das ist überhaupt nicht lustig. Ist gut. Mal, das sind Witze, die ich meiner Tochter nie erzählen kann. Darum finde ich sie lustig. Aber es ist gar kein Witz, es ist nicht lustig. Ist der Chuck Norris Witz schon gekommen? Nein, der Chuck Norris Witz ist noch nicht gekommen. Du darfst den sonst gerne bringen. Der Chuck Norris, der Chuck Norris Witz ist immer lustig oder immer tragisch, wie du das gerne willst sehen. Ja, das ist immer so ein bisschen Ansichtssache. Also, es mach ist Folgendes: Heute, der Chuck Norris wird heute 80, ich weiß nicht, ob ihr das wisst. Ja. Wisst der Chuck, also wenn der Coronavirus für Chuck Norris los, der Coronavirus für Chuck Norris losgeht, muss es doch der Virus die Hände desinfizieren. Soll ich nochmal machen? Ist nicht so gut gewesen, es tut mir leid. Ja, du musst noch ein bisschen üben, du musst noch ein bisschen üben. Ja, sorry, es tut mir leid. Aber du bist etwa gleich wie ich mit Witzen erzählen. Das ist einfach nicht so unser Spezialgebiet. Nein. Erzählen geht noch, aber nachher hört es. Ja. Genau. Aber ich habe gleich noch schnell eine Frage an Thunder Girl, die frisch reingekommen ist und sich gemolden hat. Mir nimmt es den Wunder, wer schickt dich zum Game Rocker? Also das finde ich im Fall ein bisschen eine fragwürdige Person. Ja, das ist wohl wahr. Aber du bist so gut im Witzeln, wie immer. Ah, sehr schön. Das finde ich schön, dass da jemand mal meine Qualitäten nennt. Eitsch, eitsch, Mann, wo Das kommen ist die im Fall nicht Spinnen? die Qualität gewesen, glaube ich. Ich bin nicht ganz sicher. Lassen wir jetzt doch mal. Wieso verrecke ich jetzt? Ah, ich verrecke gar nicht, ich werde ein Huhn. Shit. Es ist Es wird Vollmond. am Nacht. Könnt ihr mir bitte sagen, dass Nacht ist? Es ist Vollmond. Ich bin ein Huhn geworden. Ich bin der Lichtritt daneben. Ich habe Hallo? kein Zeug. Kann ich als Huhn niemand angreifen? Du kannst den Hühnertanz machen. Wie mache ich den? Indem, dass ich einfach rumfliege. Also ich. Ah, da sind meine Sachen. Ich muss irgendwo in der Nähe, ich muss in der Nähe, dass ich dann meine Sachen wieder kann. Jetzt bist du wieder gestorben, oder was? Nein, ich bin überhaupt nicht gestorben. Ich habe allgemein, ich sei gestorben, aber ich habe mich in ein Huhn verwandelt. Ich habe mal einen matschigen Schweinehalt bekommen. Das ist sicher super. Aha. Kannst du einen von deinen Mitsprechern fragen? Okay. Skara, was hast du gemacht, wo du schnell AFK gegangen bist? Ist das eine Fangfrage? So halbe vielleicht. Ich weiß Wieso nicht. bin ich jetzt verreckt? Ich bin rausgegangen. Game Rocker was killed by Ghost. He became a spooky ghost. Was? Der Geist hat mich können killen? Ah, du elender Sack, das habe ich natürlich nicht gewusst. Welcher Geist? Ich habe nicht gewusst, dass ich, auch wenn ich als Huhn rumtanze, dass ich von einem Geist angegriffen Wieso werde. nicht? Hä? Das hat mir niemand gesagt. Verdammt. Schwein, hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Das sind meine Sachen da. Hey, aber jetzt habe ich ein Problem, weil ich hab mega coole, schöne Sachen gefunden. Ich hatte ein Juwel gehabt, ich hatte irgendwie. Ah, du hast einen Geist aus dem Grab ausgegraben. Und der hat dich jetzt gekillt. Nein, ich habe überhaupt nichts ausgegraben. Oder du bist im Grabgebiet und es ist ein Geist aus dem Grab rausgekommen. Er hat gar nichts gemacht, hast du nicht verstanden? Mal, im Grabgebiet bin ich. Da bekenne das ich mich ist, schuldig. Ja, aber nein, das ist korrekt. Teilweise kommen die Geister raus. In der Nacht. Und so einer hat mich jetzt gekillt. Gut gemacht, Geist. Nett. Netter Soll ich die Geist. Marmorbäume noch zusammenschlagen? Kann ich das? Nein, Marmorbäume. Es gibt Hey, jetzt muss ich den ganzen Weg wieder runter. Willst du mich? Drei durch. Jetzt muss ich den ganzen scheiß Weg noch einmal machen und noch einmal Zeugs holen. Hey, das Game hat mich im Fall in letzter Zeit nicht mehr so gern. So die letzten zwei, drei Streams, wir müssen im Fall ein anderes Game finden. Ich drehe im Fall jetzt noch Du kannst im Fall Spritzen nehmen, gell? Es hat Spritzen. Ja, das ist gut. Das ist gut zu wissen, das finde ich gut. Mir geht es eher darum, ich muss jetzt den ganzen Weg wieder retour, den ich vorhin schon gemacht habe, muss ich jetzt noch einmal machen. Das ist das, was mich ein bisschen anscheisst. Das halt Aber vielleicht kann ich in dieser Zeit herauszufinden, oder ich nutze die Zeit einfach jetzt mal schnell, um herauszufinden, Wer ist denn das Thunder Girl? Du stellst die Spiel falsche einfach- Frage. Du musst sagen: Thunder Girl, bist du weiblich? Das ist eine gute Frage. Der Judy weiss, wie es geht, so wie es tönt. Spiel einfach League, jawohl, genau. Spiel einfach League. Das wär mal etwas Lustiges mit dem Game Rocker. Ich was, ich LOL spiele? Das würde im Fall 2 Sekunden gehen und dann würde ich ausrasten. Nein, in 10 Sekunden hast du die Held noch nicht ausgewählt. Ja gut, das kommt auch noch dazu. Dann tue ich lieber Star Wars, Star Trek, kann ich sagen? Star Quest? Nein! Hure Siech! Das Blizzard Game, sag mir's schnell. StarCraft. StarCraft, danke. Mann, ich bin heute so etwas von neben den Schuhen, aber echt. Ach, komm, wir Also ich fordere euch zwei raus im StarCraft. Oh, die Gleichzeitig. Herausforderung nehme ich aber an. Gleichzeitig. Ich nicht. StarCraft 2 oder das 1? Ah, zwei. Eins müsst ihr üben. Ja, das 1 müsste irgendwie auch auftreiben. Ich glaube, ich habe nur Ich hätte sogar eine noch. gefälschte Sicherheitskopie irgendwo neben liegen. Nein, ich hätte sogar Original irgendwo. Nein, das Original habe ich nicht. Mal habe ich an, aber eben, das ist mir kaputt gegangen. Ich habe nur noch die Sicherheitskopie. Also ich fordere euch zwei raus gleichzeitig, ihr habt keine Chance. Sag das nicht zu früh. Du unterschätzt meine Fähigkeiten. Was spielst du, Zerg oder Protoss? Am liebsten Zerg. Echt? Ja. Okay, dann hätten wir aber. Ich bin Protoss, also und ich bin im Fall wahnsinnig gut im Protoss spielen. Nicht so gut wie ein E-Gamer, wie ein E-Sportler, aber Also okay, also aber der 1 gegen 1, jetzt? Nein, jetzt nicht. Jetzt bin ich zu aufgeregt. Jetzt bin ich zu hässig. Ah, halt, das Portal ist da hinten. Oder nicht? Nein, da ist schon wieder einer am Fischen. Hallo, Fischer. Gang weg, Hallo. gang weg, gang weg! Komm da. Ich finde das so geil. Ich habe Spucke Teich, Spucke Juti. Jetzt mach mal. Aber es passiert nichts. Kann ich dir den Zylinder nicht vom Kopf jagen? Als Geist kannst du wirklich nichts. Hä? Als Geist bist du einfach Wo? ein Geh mal aufs Feuer. Du kannst doch das Zeug bespucken. Spucke Feuerstelle, aber es passiert nichts. Ah. Ah, Oh, ich muss links klicken. Ah, Nein, du siehst, du bist sogar als Geist ein Noob. Ich drücke immer Rechtsklick. Wieso geht meine Rüstung immer kaputt, wenn ich so geil dran bin? Mach doch auf der zweiten, die wird automatisch angelegt. Oh, ich habe keinen Platz. Ich habe doch keinen Platz für zwei Rüstungen. Oh, ich will das anderes Team. Oh, jetzt bin ich schon wieder das Huhn. Oh Mensch, jetzt tue ich mich wiederbeleben. Kann ich dich schlachten? Oh Mensch, kann ich dich angreifen? Komm mal zu mir, komm mal zu mir, komm, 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 komm. Ich beiß dir ins Arsch. Komm da hin, ich beiß dir in den Arsch. Komm, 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 Feines komm, Steak da. Aber weißt du, ich kann nichts machen. Ich kann Oh, ich weiß im Kann Fall, ich wer tanzen? Du hast den perfekten Charakter Ich weiß im gewählt. Fall, wer das Thunder Girl ist. Yeah, ich kann tanzen, so geil. Ja, du kennst mich, du kennst gar nicht den Game Rocker. Ah, super, und jetzt verhungere ich noch. Jetzt wird ich gerade wieder verrecken, weil ich verhungere. Hey, ich hoffe, wir haben etwas Ah, zu essen wegen im dem Kühlschrank. League. Ja, ist gut. Ich weiß, wer das Thunder Girl ist. Du kennst den gar nicht. Die. Die? Alles klar. Also, es ist in dem Fall ein Mädchen. Du weißt, wer Thunder Girl ist. Das Ich Kara, weiss, wer das das ist Thunder gut. Girl ist. Ja. Nein, ja, das hat hure viel Spinnen. In dem So, Fall ja, hätte ich du das bist ja Kara da geschickt. So. Finde ich schön, finde ich gut, finde ich super. Untersuche Fleischbirne. Oh. Sofort einsammeln. Das schmeckt. Nein, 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 nicht angreifen. Was noch? Angreifen. Wieso greifst du es an? Also, sag mal. Also, nein, das ist keine Frau. Ja, greif's an. Ist Mein that Speer ist kaputt. me? Greif's an, greif's an, greif's an. Ich habe nichts. Ich muss zuerst meine Sachen holen. Ich bin mit meinen bloßen Füßen unterwegs. Ich habe nichts. Nichts, nichts, nichts und nochmal nichts. Ich bin im Fall. Ich habe ein Problem. Ich Wo? habe ein Problem. Wo bist denn du? Ich habe das Problem, wo ist die scheiß Fackel? Jetzt sterbe ich auch noch. Nein. Ah, warte, ich habe sicher noch einen passenden Sound dazu. Warte schnell, warte schnell. Nein! Wieso kann ich kein beschissene Ding machen, hey? Warte schnell, wenn jemand dir Nein. Jetzt habe ich mega nicht aufgepasst. Oh, Warte schnell, wenn jemand stirbt, dann könnte ich ja eigentlich den hier bringen. Moment schnell. Alle schnell ruhig sein, alle schnell ruhig sein. Skara, der ist nur für dich. Ich gehöre zum Glück nicht. Ich auch nicht. Ist gut. Nein, singen darf ich ja scheisse, nicht. schiss Singen darf ich ja nicht, weil sonst werden ihr mich wieder nur laut, muten, meine ich. Chat, wer hat gesehen, wie ich den Game Rocker im StarCraft auseinandernehme? Ja, also gut, da machen wir jetzt Ja, eine das Umfrage. Wer will sehen, dass ich das Skaras nicht auseinandernehme? Wie lange geht das? Eine halbe Stunde? Ich Ja, weiss nicht. Also Maximum. ich bin nicht gut, wann hast du das letzte Mal gespielt? Im Dezember. Oh. Wir haben unseren Game Day mit Oh, StarCraft im 2 Dezember, verbracht. okay, Also ich habe dort etwa 24 Stunden am Stück StarCraft 2 Oh gespielt. shit, Wow. okay, das heisst, du bist gerade ein bisschen mehr trainiert als ich. Das heisst, ich müsste schnell zwei Spiele haben. Also Best of Three. Ja, Best of Three. Dann können wir es jetzt machen. Nein, wir machen das. Ich tue einen Trailer machen, einen Teaser. Wir tun das gross ankündigen. An dem Tag gibt es einen grossen Fight zwischen mir und dem Skarasnik im StarCraft 2. Und der Judy kann live kommentieren. Und der Judy tut live kommentieren. Ja, das ist gut. Das ist gut, das können wir machen. Ja gut, das geht relativ schnell. Der Skara kommt mit seinen Zergling und greift die Basis vom Game Rocker an und das Spiel ist fertig. Also gut, bei dieser Kommentatorenqualität verzichte ich auf einen Kommentator. Was? Das ist sehr realitätsnah gewesen. Ja, du hast das sehr realitätsnah gemacht, aber nicht, du hast nicht das Spiel beschrieben. Ich muss ja nicht das Spiel beschreiben. Aber wieso sagst du mir nicht, dass du StarCraft spielst? Das finde ich super. Ich liebe StarCraft. Ich finde das geil. ein Hammer-Game. Ich finde das ein super Game. Das überrascht mich jetzt aber auch. Geil, hätte ich jetzt nicht. Ich liebe im Fall auch Age of Empires, aber dort bin ich einfach wahnsinnig schlecht. Ja, vielleicht müssen wir das wirklich mal machen. Ja, wir suchen uns einen Tag aus, ein Datum aus und hey, würdest du bitte da die... Du verdammtes Vieh, hast einfach Machen wir. meine Krise genommen. Dann machst du Zerg, du Protoss und ich mach Terraner. Ja, das können wir machen. Das ist okay. Oh, was, du musst dich jetzt entschuldigen. Okay, du musst um 5 Uhr auf, leck du mir. Sollte mich mega Viel Vergnügen anschiessen. in deinem Job. Mega anschiessen. Nicht mir Wunder, was das für ein Job ist, wo man Das am muss Morgen ein um schöner 5 Scheiß-Job sein. Ja, vor allem für Games nicht im Fall. Für Games nicht, hast du gehört? Hm? Also, das sagt der Skara und er kennt dich. Ich kenne dich halt nur so, wie ich dich jetzt und heute kennengelernt habe. Wobei, ich sehe gerade auf Twitch steht, dass du mir seit 3 Tagen folgst. Ah, merci für den Follow. In dem Fall. Auch wenn es schon 3 Tage her ist. Ich bin halt aber nicht so der Schnellste. Wo ist jetzt mein Rucksack? Der ist irgendwo da oben. Oh mein Gott, bis ich dort oben bin. Das schaffe ich nie. Mal, das schaffe ich, das schaffe ich. Das schaffe Fokussieren, fokussieren. ich. Ich tue sogar, währenddem, dass ich mein Zeugs gehe holen, noch rasch frische Sachen aufdecken auf der Map. Hä? Ist das nicht zwei Sachen auf einen Streich? Oder wie heißt das? Zwei Fliegen mit einer Klappe geschlagen. Hä? Ah, ja, hast du Abschlussprüfung? Oh, also, dann toi toi toi, wünscht dir viel Erfolg, guten Spickzettel und Pädagogisch wertvoll, Spickzettel. Weißt du, was im Jahr ist? Ich habe im Fall das beschissene Lagerfeuer vorproduziert und das nicht können setzen. Scheiße, das ist wirklich scheiße. Also, toi toi toi, Thundergirl, danke, bist du dabei gewesen. Ich hoffe, du hast Spass gehabt. Gern wieder und ein anderes Mal. Wo ist jetzt mein Rucksack? Da Ja, ist er. mach's gut, Mann. Ciao, Thunderboy. Nein, Girl. Hä? Ich meine nicht. Also, geschrieben hat sie, Das ist aber irgendwie Täuschung, oder? Also ich bin der Meinung, es ist ein Sie. Aber der Skara kann das vielleicht genauer erläutern. Das Skara hat vorhin gesagt, es ist männlich. Sagen wir grad nichts dazu. Ist gut, ist okay. Wo ist jetzt mein? Ah, ich bin zu weit links. Ich muss noch ein bisschen nach rechts. Nein, Spinne, Spinne, shit, gang weg. Jetzt habe ich da Spinnen. Wo ist das Skara, wenn man mal braucht? So, alles eingesammelt, was es braucht. Sogar den Boomerang habe ich jetzt in der Hand. Ich will aber eigentlich meinen Speer. Wo ist denn mein Speer? Hallo? Willst du mich verarschen? Ich habe keinen Speer. Ah, da ist meine Rüstung und mein Hut. So, jetzt. Aber ich habe immer noch kein Speer. Doch, da, jetzt. Wonderful. So, ich kann wieder auf Entdeckungstour gehen. Ich habe mich wieder gefunden. Und ich nehme noch ein bisschen grüne Pilzli mit. Die brauchen wir, oder? Grüne Pilzli kann man brauchen. Die sind super Die sind zum super. Geistige Gesundheit herstellen, ja. Wenn du es gekocht hast. Genau. Ja. Bitte nimm die Gut. mit. Komm, Ja, ich sammle sie ein. Ich sammle sie ein. Aber vielleicht müsste. Ah, ich habe ja noch eine Fackel. Nice. Ich würde gerne schnell ein paar Spritzen herstellen. Weiss noch gerade jemand, wo wir die Spritzen finden. Oh. Ich merke gerade, ich hätte sollen, mich noch schnell vollspritzen. Habe ich irgendwie voll vergessen. Ja, das habe ich eben gedacht. Ich habe gedacht, ich mache da gerade noch Spritzen. Da haben wir Spritzen. Gold! Ah nein, so Peter und Stachel. Also gut. Salpeter haben wir auch nicht mehr so viel, ja? Ja, aber das ist Steinklopfer. Gut, der Game Rock hat eh will nachher Gold farmen, wenn er da. Also es hat noch 32 Salpeter, das längt im Fall schon so. Feuerstein! Je, ich kann einen Schaufel bauen. Du, wie geht's eigentlich meinen Dodos? Deine was? Ja, die leben, kein Problem. Noch Aber- Futter gehabt, alles? Was ist, ja, es ist im Fall kein Stress gewesen. Was lustig ist, es ist die ganze Zeit die Meldung gekommen, dass jemand verreckt. Was haben die mit mir gemacht? Nein, es ist im Fall, also, ich habe extra alle Dinos noch umbenannt. Also, deine Dodos nicht. Es ist nicht nachvollziehbar, Aber was, dass ein Dino stirbt? ja, was für ein Dino das an Ranzen geht. Kann ich Hure noch- Dummy! Hey, wieso kann ich kein Feuer platzieren? Wenn es dunkel ist, kannst du nichts mehr platzieren. Dann, aber ich habe es auch schon geschafft. Ja. Spinne, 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 weg, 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 weg. So, jetzt habe ich dann da die Halbkarten aufgedeckt. Ja, Nein, das jetzt fängt schon regnet wieder an von mal. Schiffen. Leck! Ich finde das schön. Ich bin positiv überrascht. Es ist Frühling. Ich finde das super, dass es so viel regnet. Haben wir irgendwo noch grüne Pilze? Also ich habe 9 gesammelt. Soll ich sie mal vorbeibringen? Die Frage ist wo, hä? Also eben, ich habe 9. Oh, wie sieht es mit meiner Fackel aus? 8%, das ist vielleicht nicht so gut. Da müsste ich vielleicht noch eine machen. Ja, ich könnte eigentlich da einfach mal noch so einen Baum anzünden. Mal schauen, ob es jetzt einen Waldbrand gibt. Nimm mal die Angel vor, weil ich weiss grad nicht, wo mein Speer ist. Ah, da. Die roten Pilze brauchen wir auch? Nein. Nicht? Okay, dann kann ich die links liegen lassen. Ich höre schon wieder Hunde. Hast du gerade Pilze dran? Nein, das ist ein Juti. Überall hat's Pilzli dran, Pilzli dran. Den kennen wir schon. Hast du kein Monsterfleisch mitgebracht? Ja, das habe ich im falschen Ort hergetan. Haben ihr ein Chaos verursacht? Dir sind wir wieder zwei, du, hä? Also wenn, tue ich sie da oben rein. Nein, in dem Fall nicht, hä? Ah, warte schnell, ich kann doch jetzt hier einen Dort Schaufel oben bauen. rein wäre es völlig am richtigen Ort. Ja, Nein, ich weiss, aber- kann ich nicht. Mist, das fehlt mir noch ein Feuerstein. Also kommst du zurück? Weil ich sollte im Zenit. Ich bin da mal der Küste, ich laufe mal der Küste entlang und wenn es mich heimführt, dann komme ich heim, ja. Und sie selber für grüne Dinge besorgen. Hast du alle Aschen verbrannt? Ja. Hat schon gebraucht. Nein, ich habe nur gefragt, was er ist. Ich brauche Insanity. Du brauchst Sanity, nicht Insanity. Ich bin Insanity. Mach dir einen Zylinder. Komme ich da über? Schauen wir mal. Ah, von denen habe ich gar noch nichts. Okay. Aber ich muss so oder so langsam heim. Mir geht das Essen aus. Untersuche grüner Pilz. Ah, der ist aber noch nicht gewachsen. Aha, okay. Hey, da hat's überall Spinnen. Der nützt ja gegen Regen. Was nützt auch gegen Regen? Was ist denn das für ein geiler Wegweiser, der nur in eine Richtung zeigt? Ja. Er muss ja nur in die richtige Richtung zeigen und nicht etwas anderes. Hey, irgendwo da ist doch noch das Mondsteinzeugs gsi. Ich hoffe, dass ich jetzt das noch einmal finde. Hast du produzieren, wäre wieder mal gefragt. Hä? Das wäre jetzt recht cool. Ist das nicht da gsi? Ah, das ist da noch immer gsi. Da müsste ja noch einmal rauf. Nützt. Okay, gehen wir halt noch einmal rauf. Habe ich noch eine Fackel? Habe ich noch eine Fackel? Habe ich noch eine Fackel? Wo ist sie denn da? Okay, da ist der Weg. Dann gehen wir hier geradeaus. Und dann schauen wir. Ich hätte gerne mal so ein Grab ausgeschaufelt, aber irgendwie. Wenn wir mal noch die Monsterspinnen killen. Oh, darf ich mitkommen, die Monsterspinnen killen? Wir können sie jetzt dritt killen. Ja, wartet doch noch schnell. Ja, wir können noch grad warten, bis der Tag ist. Kommt ihr nachher zu mir? Ja, bis ich im Fall im Lager bin, geht's im Fall noch. Könnt ihr nochmal auch die Rohstoffkiste wieder auffüllen, wenn ihr dort alles Holz und Gras rausnehmt? Ah, ich hab gemeint, das machst du, dass du tust das einmal ausfüllen. Ich nehme die aber nur aus. Ja, ich weiss es, ja. Ja, für etwas bist ja du auch nicht da. Du bist ja so ein Nesthocker und gehst ja nie weg vom Lager. Ja, doch, ich würde eigentlich gerne mal ein bisschen etwas anderes machen. Aha. Okay. Sag doch das. Du musst nur mit uns reden. Und dann können wir uns im Fall voll drauf einlassen. Aufs Reden? Aufs Reden, ja. Aufs Reden lasse ich mich immer ein. Wie toll, jetzt ist das so aus dem Grasfeld sind so Viecher rausgekommen und das Gras kaputt. Ah Mist, das war nicht da gewesen. Ach Mensch, wo war denn das gewesen? Nur verwirrt, du weißt das sicher noch. Ist denn das da in diesem Bereich gewesen? Ja, dann gehen wir halt dort schauen. Hey, ich sehe es so schlecht, wenn es so regnet. Das ist echt mühsam. So, jetzt muss ich das noch essen. Dass ich noch ein Rüebli kann nehmen und essen. Weil sonst verhungere ich noch. Oh, irgendetwas Rotes, irgendetwas ist rot. Wieso ist bei mir alles rot jetzt? Wo ist meine Fackel? Da. Da! Aber da kann ich ja gar nichts mitnehmen. Was kann ich machen bei dem Mondzeugs? Nichts, hä? Judy? Ich weiß nicht, was du willst. Bei dem Mondstein, was kann ich dort machen? Oh, ich werde ja insane. Mit der Ja, ich bin auch Spitzhacke. mega insane im Fall, es ist zum Kotzen. Ja, ich habe noch 13, sehe ich jetzt gerade. Das ist gar nicht gut. Und ich habe keine Blumen, um können, einen Blumenkranz machen. Aber da ist ein grüner Pilz dabei. Ja? Ah, Aber ich könnte die kochen. Die. Ja, genau. Aber friss bitte nicht alle und gib mir auch noch. Nein, ich kann kein Feuer setzen. Das ist blöder. Doch, ist gegangen, ist gegangen. Ah, sehr gut. Gang weg, Was du sie das mit durchnässten Tannenzäpfen nicht geht, die Dinge zu bauen. Die. Asche zu machen, Peter. Judy. Wenn du kannst nicht anziehen, oder? Keine Ahnung. Nein, es zündet nicht. Ja, ich weiss, dass du nass wirst.